Aus den Gazelen des Mevlana Jelaledin Rumi 1. Ich sah empor und sah in allen Räumen eines, hinab ins Meer und sah in allen Wellen schäumen eines. Ich sah ins Herz, es war ein Meer, ein Raum der Welten. Voll tausend Träum, ich sah in allen Träumen eines. Du bist das Erste, Letzte, Äußere, Innere, Ganze. Es strahlt dein Licht in allen Farben säumen eines. Du schaust von Ostens Grenze bis zur Grenz im Westen. Dir blüht das Laub an allen grünen Bäumen eines. Vier widerspenstgetiere ziehen den Weltenwagen. Du zügelst sie, sie sind an deinen Zäumen eines. Luft, Feuer, Erd und Wasser sind in eins geschmolzen, in deiner Furcht, das dir nicht wagt zu Bäumen eines. Der Herzen alles Lebens zwischen Erd und Himmel, Anbetung dir zu schlagen, soll nicht säumen eines. 2. Obgleich die Sonn ein Scheinchen ist, deines Scheines nur, doch ist mein Licht und deines ursprünglich eines nur. Ob Staub zu deinen Füßen, der Himmel ist, der kreist, doch eines ist und eines, mein Sein und deines nur. Der Himmel wird zu Staube, zum Himmel wird der Staub, und eines bleibt und eines, dein Wesen, meines nur. Wie kommen Lebensworte, die durch den Himmel gehen, zu ruhen, im engen Raume des Herzensschreines nur? Wie bergen Sonnenstrahlen, um heller aufzublühen, sich in die spröden Hüllen des Edelsteines nur? Wie darf, Erdmoder speisend und trinkend Wasserschlamm, sich bilden die Verklärung des Rosenheines nur? 3. Ob du schwimmst in Fluten, ob du in Gluten glimmst, Flut ist und Glut ein Wasser, o sei du reines nur. O Mevlana, am Morgen wacht ich mit dir und sah mein Auge statt voll Tränen, voll Himmelsweines nur. 3. Komm, o Frühling meiner Seele, Welten wieder mache neu, Licht am Himmel, Glanz auf Erden, hoch und nieder mache neu. Setze mit dem Sonnenknaufe blau, der lüfte Turban auf, und der Fluren grünen Kaftan, Holdachida, mache neu. Mache Wiesen, frisch von Kräutern und von Sprossen, Heinejung, Rosen, Schnürbrust und der Lilie schlankes Mieder, mache neu. Schmelze mit dem Hauch des Winters Helm und Panzer, mit dem Blick bricht den Frostspeer. Unsern Frieden, Weltbefrieder mache neu. Ohne Ostwind ist die Luft tot und der Rosenodem stockt. Aus dem Schlummer weckt den Ostwind sein Gefieder mache neu. Roll in Donnern, Geuss aus Wolken auf die Erde, Moschusflut. Lass von Kopf zu Fuß uns baden, alle Glieder mache neu. Pinie schlägt im Winde Pauken, Platanus mit Händen takt. Hauch der Liebe, deine Traumdüft unterm Flieder mache neu. Reben ringeln sich an Ulmen zur Verehrung Gottes auf. Pfeilchen küssen Staub, Lenzandacht, O Gebieter, mache neu. Hyazinnte kost mit Tulpen und von Rosen Nachtigall. Turtel giert süße Weisen, Parsilieder mache neu. Zünd in Blüten Opferfeuer, Weihrauchglut in Düften an. Und als Flöten alle Gräser, Rohr und Rieder mache neu. Lass die Blätter Zungen spitzen, Liebesfragen auf der Flur zu verhandeln. Ihren Scharfsinn für und wieder mache neu. Hörst du, Frühluft, Frührot, Frühlicht ruft. Steh früh im Frühling auf. Freund, mit Frühtau deines Geistes Augen wieder mache neu. Dass du Lenzgeheimnis schaust. Blumenschmelz ist Alchemie. Festgeschmeid im bunten Feuer. Rüstgeschmieder mache neu. Vier Wohl endet Tod des Lebens Not, doch schauert Leben vor dem Tod. Das Leben sieht die dunkle Hand, den hellen Kelch nicht, den sie bot. So schauert vor der Lieb ein Herz, als wie von Untergang bedroht. Denn wo die Lieb erwachet, stirbt das Ich, der dunkle Despot. Du, lass ihn sterben in der Nacht und atme frei im Morgenrot. 5 O kommt und lasst euch doch vom Lächeln des Himmelskindleins auch durchtauen. O kommt aus euren dumpfen Zellen, die euch des Himmels Licht verbauen. Lasst uns die Zell aus Wachs und Honig, sechseckig wie die Bienen, bauen. Erwarmt am bunten Blumenfeuer und lasst die Aschen ruhen, die grauen. Die Buß ist tot, die Liebe lebet, ihr Atem weht in unseren Gauen. Geht in des Frühlings Liebes schenke, trinkt seines Weines ohne Grauen, auf das ihr Liebes trunken werdet. Euer Herz sich öffne mit Vertrauen, die Lieb ist wach an Erd und Himmel. Im Grünen Rose, Sonn im Blauen. O Nachtigall, sieh deine Rose, du Adler sollst zur Sonne schauen. 6 Schlaf nicht, Gastfreund, mein Gedanke, diese Nacht. Dem ich trauten Zuspruch danke, diese Nacht. Du, ein Engelshauch, mir steigend Himmel ab. Du bist Arzt und ich, der Kranke, diese Nacht. Bann den Schlummer, das Geheimnis, unserem Blick, trete aus dem heiligen Schranke, diese Nacht. Kreiset hell ihr Stern am Himmel, dass zum Licht sich empor die Seele ranke, diese Nacht. Edelstein aus euren Griften blitzet auf, gegen Stern in süßem Zanke, diese Nacht. Flügle dich hinauf, mein Adler, sonnenwärts, und mir nicht im Dunkeln schwanke, diese Nacht. Gott sei Dank, sie schlafen alle. Gott und ich stehen allein nun in der Schranke, diese Nacht. Diese Nacht ist hell von Sonnen, leuchtend mild, dass davon mein Blick nicht wanke, diese Nacht. Welch Getümmel wacht am hellen Sternenmarkt. Lyrer tönt die goldene Schlanke, diese Nacht. Löw und Stier und Widder strahlen Kampf für Licht. Und Orionsschwert, das Blanke, diese Nacht. Skorpion und Schlange flüchten, Krone winkt, und die Jungfrau labt mit Tranke, diese Nacht. Schweigend bin ich meine Zunge, Lust berauscht, ohne Zunge sprich Gedanke, diese Nacht. 7. Ich bin das Sonnenstäubchen, ich bin der Sonnenball. Zum Stäubchen sag ich bleibet, und zu der Sonn entwall. Ich bin der Morgenschimmer, ich bin der Abendhauch, ich bin des Haines Säuseln, des Meeres Wogenschwall. Ich bin der Mast, das Steuer, der Steuermann, das Schiff. Ich bin, woran es scheitert, die Klippe von Chorall. Ich bin der Vogelsteller, der Vogel und das Netz. Ich bin das Bild, der Spiegel, der Hall und Widerhall. Ich bin der Baum des Lebens und drauf der Papagei, das Schweigen, der Gedanke, die Zunge und der Schall. Ich bin der Hauch, der Flöte, ich bin des Menschengeist. Ich bin der Funk im Steine, der Goldblick im Metall. Ich bin der Rausch, die Rebe, die Kelter und der Most, der Zecher und der Schenke, der Becher von Kristall. Die Kerz und der die Kerze umkreist, der Schmetterling, die Ros und von der Rose berauscht, die Nachtigall. Ich bin der Arzt, die Krankheit, das Gift und Gegengift, das Süße und das Bittere, der Honig und die Gall. Ich bin der Krieg, der Friede, die Wallstadt und der Sieg, die Stadt und ihr Beschirmer, der Stürmer und der Wall. Ich bin der Kalk, die Kelle, der Meister und der Riss, der Grundstein und der Giebel, der Bau und sein Verfall. Ich bin der Hirsch, der Löwe, das Lamm und auch der Wolf. Ich bin der Hirt, der alle beschließt in einem Stall. Ich bin der Wesenkette, ich bin der Weltenring, der Schöpfungsstufenleiter, das Steigen und der Fall. Ich bin, was ist und nicht ist. Ich bin, O, der du's weißt, Gelaladin, O, sag es, ich bin die Seele im All. 8. Klage nicht, dass du in Fesseln seist geschlagen. Klage nicht, dass du der Erde Joch musst tragen. Klage nicht, die weite Welt sei ein Gefängnis. Zum Gefängnis machen sie nur deine Klagen. Frage nicht, wie sich dies Rätsel wird entfalten. Schön entfalten wird sich's ohne deine Fragen. Sage nicht, die Liebe habe dich verlassen. Wen hat Liebe je verlassen, kannst du's sagen? Sage nicht, wenn dich der grimme Tod will schrecken. Er erlegt dem, der ihn antritt, ohne zagen. Jage nicht das Flüchtgeree des Weltgenusses, denn es wird ein Loi und wird den Jäger jagen. Schlage nicht dich selbst in Fesseln, Herz, so wirst du klagen nicht, dass du in Fesseln seist geschlagen. 9. Einst um Liebe, die Peri, hat der Chinne Schmerz gefreit. Damals trug er Lichtgewand und noch nicht sein Feuerkleid. Als die reizende Peri sich dem Freier abgewandt, ward sein glanzverzehrende Glut und blieb es seit der Zeit. Sich verzehren wollte er selbst, doch unsterblich fühlt er sich, und die reizende Peri zu versehren, tat ihm leid. Ab ihr wenden wollte er sich, über sich vermocht er's nicht. Wo sie hin sich wendete, gab er ihr von fern Geleit. Durch geheimen Zauber nun so verbunden sind die zwei, wo sich nur das eine zeigt, ist das andere auch nicht weit. Wo in endliche Natur sich die Liebe senken will, schauern durch die Kreatur Schmerzen der Unendlichkeit. Wann die Rose öffnen will ihre Brust dem Himmelsstrahl, sprenget die verschlossene Knosp ihr Trieb mit Schmerzlichkeit. Wann des Lebens Schmetterling in der Puppe tot erwacht, zeuget die geborstene Hülle, wie ihn Schmerz befreit. Siehe, jede Zeitgeburt reißt nicht ohne Schmerz sich los. Wäre Liebe ohne Schmerz die Geburt der Ewigkeit? 10. Kommt das Schwert aus Schmiedes Händen rein an Spitz und Schneide, siehe, dass dir's nicht verroste in unreiner Scheide. Gold, das in des Geizes Truhe finsteren Geistern dienet, ist an unseres Schaches Throne Lichtes Weltgeschmeide. Wenn des Himmels Wolken regnen, trinken alle Bäume. Früchte trägt der Apfelbaum und graues Laub die Weide. Dieses Rohr ist hohl geblieben, jenes schwillt von Zucker. Siehe, doch am selben Teich getrunken haben beide. Moschus kocht ein Reh im Herzen und das andere Galle. Beide grasten miteinander auf derselben Heide. Zwei verschiedene Würmer speisten von dem Blatt am Baume. Einer spann unnütze Fäden und der andere Seide. An derselben Blume sogen Bienenmund und Schlange. Jene braute Seim zur Labe, diese Gift zum Leide. Einer speist, die Speise wird in ihm zum Lichte Gottes, weil ein anderer seine Kost verkocht zu Groll und Neide. Dieser trinkt des Himmels Licht sich zur Verfinsterung, jener trinkt's, dass er sich rosengleich in Liebesfarben kleide. Sei ein Reingefäße, du, und wandel in lautere Säfte, was du futterspflücken gehst auf Gottes reicher Weide. 11. Reingehalten dein Gewand, reingehalten Mund und Hand, rein das Kleid von Erdenputz, rein von Erden schmutz die Hand, rein von Erden trutz das Herz und von Gier der Lippe rand. Außen sei die Schwelle rein, innen rein des Hauses Wand, das Einsprechen können im Haus, reiner Gast aus Himmelsland, reiner Schmaus und reiner Kelch, rein von Rauch des Herdes Brand, Sohn, die äußere Reinigkeit ist der Innern Unterpwand. Reingehalten Hand und Mund, reingehalten dein Gewand. 12. Die Liebe rief vom Himmelstor, Wer ist, der schaut zu Gott empor? Wir sind, die schauen empor zu Gott, rief zu der Lieb ein Priesterchor. Die Liebe rief, Wie könnt ihr schauen, vor eurem Antlitz hängt ein Flor, ein Flor gewebt aus Gier und Hass, durch den das Licht den Schein verlor. Vor eurem trüben Blicke nimmt die Sonne Wolkenschleier vor. Die Gnade, die auf Wolken sitzt, schließt eurem dumpfen Ruf ihr Ohr, und die Erhörung steiget nicht herab, die euer Gebet beschwor. O tut, ehe ihr zum Himmel schaut, euch Erde Dunkels ab zuvor. Statt Gier und Hass nimmt lieb ins Herz und schaut zur Gottheit dann empor. 13. Mit deiner Seele hat sich meine gemischt, wie Wasser, mit dem Weine. Wer kann den Wein vom Wasser trennen, wer dich und mich aus dem Vereine? Du bist mein großes Ich geworden, und nie mehr will ich sein, dies Kleine. Du hast mein Wesen angenommen, sollt ich nicht nehmen an das Deine? Auf ewig hast du mich bejaht, dass ich dich ewig nie verneine. Dein Liebesduft, der mich durchdrungen, geht nie aus meiner Mark und Beine. Ich ruht als Flöt an deinem Munde, als laut in deinem Schoß alleine. Gib einen Hauch mir, dass ich seufze, gib einen Schlag mir, dass ich weine. Süß ist mein Weinen und mein Seufzen, dass ich der Welt zu jauchzen scheine. Du rußt in meiner Seele tiefen mit deines Himmels Widerscheine. O Edelstein in meinen Schachten, O Perl in meinem Muschelschreine. Mein Zucker ist in dir zerschmolzen, O Milch des Lebens milde, reine. Und unsere beiden Süßigkeiten genießet Kindermund als eine. Du presstest mich zu Rosenwasser, nicht seufzt ich unter deinem Steine. In deiner süßen Qual vergaß ich, dass ich die Rose war am Reine. Da brachtest du an deinen Kleidern mich mitten unter die Gemeine. Und als du auf die Welt mich gossest, ward sie zu einem Rosenhaine. 14. Meine Seele Morgenlicht, sei nicht fern, O sei nicht fern. Meine Liebe Traumgesicht, sei nicht fern, O sei nicht fern. Leben ist, wohin du blickst, Tod, wo du dich wendest ab. Hier, wo Tod mit Leben ficht, sei nicht fern, O sei nicht fern. Ich bin Ost, in dem du auf, West, in dem du untergehst. Licht, das meine Farben bricht, sei nicht fern, O sei nicht fern. Ich, dein Bettler, bin der Fürst, dein Gefangene, ich bin frei. Meine Lust ist meine Pflicht, sei nicht fern, O sei nicht fern. Sieh, wie mich der Turban schmückt, mich der Parsengürtel ziert, wie mich Kutt und Strick um Pflicht, sei nicht fern, O sei nicht fern. Feuerdiener und Brahman, Christ und Muselmann bin ich, du bist meine Zuversicht, sei nicht fern, O sei nicht fern. In Pagoden, in Moscheen und in Kirchen, mein Altar ist allein dein Angesicht, sei nicht fern, O sei nicht fern. Ewiger Mittelpunkt der Welt, mit Gebet umkreis ich dich. Weich aus deinem Kreise nicht, sei nicht fern, O sei nicht fern. Weltgericht und Seligkeit, Seligkeit ist, wo du nahst, wo du weggehst, Weltgericht. Sei nicht fern, O sei nicht fern. O Weltrose, dich hervorbringen wollend, sieh, wie rings aus Herzensknospen Sehnsucht bricht, sei nicht fern, O sei nicht fern. Höhe, wie gellend in der Nacht Rose, jede Nachtigall, laut aus meiner Seele spricht, sei nicht fern, O sei nicht fern. Die Beschwörung, der du nie widerstehen, O Liebe kannst, ist Jelaladins Gedicht, sei nicht fern, O sei nicht fern. 15 O ihr, in deren Brust ich poch, ich liebe lang, O ihr, in deren Blut ich koch, ich liebe lang, noch war die Welt und Adam nicht, da war ich schon. Die Zeit war nicht, da war ich doch, ich liebe lang. Als sich der Schöpfung erste Ruß entfaltete, war ich's, der ihren Atem roch, ich liebe lang. In siebenfach Gebilde bildet ich mich um, an jedem Tag der Schöpfungswoch, ich liebe lang. Ich war im Garten, als das Paar darinnen war, und als hinein die Schlange kroch, ich liebe lang. Als Pharao verschlungen war, vom Roten Meer, hielt ich die Hände Moses hoch, ich liebe lang. Mit Noah in der Arch, im Brunnen mit Josef, im Himmel war ich mit Henoch, ich liebe lang. Als Mohammed durch alle Höhen der Himmel fuhr, fand er im siebenten mich hoch, ich liebe lang. Ihr Cherubim, die ihr des Thrones Träger seid, erhebt denselben Höhe noch, ich liebe lang. Geh, sag dem Vogte, dass der Schach gekommen sei, der ihn zerbrechen will das Joch. Ich liebe lang. Dem Mufti bin ich Gram, den Priestern bin ich Feind, weil ich Unlieb an ihnen roch. Ich liebe lang. Sag meinen Gruß, ich liebe lang, an Mevlana. Was sagt er mir entgegen doch? Ich liebe lang. 16. Das spröde Erz ist weich geworden, weich unter deinem Streich geworden. Du hast es ihm nicht fehlen lassen an Streichen, bis es weich geworden. Das starre Herz war arm, voll Hochmut und ist in Demut reich geworden. Du gossest Ström auf dürre Wüsten, sie sind ein Gartenteich geworden. Das Reich der Welt ging in dir unter und ist zum Himmel reich geworden. Der Liebende ward zum Geliebten, der Jünger ist zum Scheich geworden. Wir waren ungleich an Begierden und sind in Liebe gleich geworden. 17. Ich sah ein Meer im Sturme, das Wogen mit Gezische sich brachen und erloschen, in weißem Schaumgemische. Auf diese Meere sah ich, wie untergingen Schiffe, auftauchten dann verwandelt und schwammen fort als Fische. Jalaladin, o sage, du hast dies angerichtet, was Zauberer bedeutet das Spiel, das Zauberische. Er sprach, solange du schwimmest auf künstlichen Gerüsten, bist du im Sturm nie sicher, dass dir die Kunst entwische. Lass sinken das Gerüste und schwimme rüstig weiter, den lebensfrischen Mut trägt des Lebensmeeres frischer. 18. Du bist der Schreiber und die Schrift bist du, Tint und Papier und Schreibestift bist du. Du bist die Sternenschrift am Himmel dort, im Herzen hier die Liebesschrift bist du. Das Blatt, das treibt, das ausgetriebene Lamm, der Trieb, der Treiber und die Trift bist du. Du bist die Ruhe, die Unruhe bist du auch, das Gift und auch das Gegengift bist du. Du, Eb und Flut, Windstill und Sturm und Meer, Schiffbruch und Schiff und der drin schifft bist du. Was kann ich treffen? Was kann treffen mich? Was trifft der Sinn? Und was ihn trifft, bist du. 19. Komm, der Liebessklave sei, denn die Lieb ist Sklaverei. Lass den Sklavendienst der Welt, tritt der Liebessklaven bei. Freie macht zu Sklaven Welt. Liebe macht die Sklaven frei. Aus der Welt bin ich geschlüpft wie der Vogel aus dem Ei. Lieb, im Sommersaatfeld dankt dir der Wachtel Freudenschrei. 20. Nach welchem ich frage, wo ist er? Den in mir ich trage, wo ist er? Der ragende Baum der Gedanken, an den ich nicht trage, wo ist er? Ich frage die Hüter am Wege, der Schönste im Hage, wo ist er? Ich frage die Wächter des Weinbergs, der Schöne der Tage, wo ist er? Ich streiche durch Wälder und Felder, der Hirsch, den ich jage, wo ist er? Ich frage den Mond und die Sonne, beim Sternengelage, wo ist er? Er ist nicht bei mir, bei den anderen, wo ist er? Ich klage, wo er ist. Jalaladin, wenn du ihn fandest, ich suche ihn, oh sage, wo ist er? 21. Höchste Liebe, wo du thronest, lass vor deinem Throne knien, meine schönsten, ewig deinem Thron geweihten Melodien, wenn sie wohlgefällig deinem Ohre tönen, wenn die Kraft auch in deine Seele wirket, die du ihnen hast verliehen, lass sie danken, lass sie beten, lass sie fragen, lass sie flehen, wo ist, der ein Stern auf Erden mir aus deiner Höhe erschien, der sein Haupt mit deinen Rosen grenzend und sein Seitenspiel liebetrunken mir vorüberzog, um mich dir nachzuziehen, der in wallenden Gewanden am gebrochenen Säulen schafft, lehnend Lieder strömt, auf deren Wog er selber wollt entfliehen, wo ist der, der zugeflohene, sag mir es, Liebe, wie du einst ihn beseligt hast auf Erden, wo du nun beseligt ihn, wo Volkstrachten ausgezogen, Stammabzeichen abgelegt, schmelzen Kastenunterschied in deinen ewigen Harmonien, wo ist unter allen Heiligen aller Zonen, heil sei dir, heilig mir sein Angedenken, Mevlana Jelaleddin. Ende von Aus den Gazelen des Mevlana Jelaleddin Rumi übersetzt von Friedrich Rückert gelesen von Rebecca Braunert-Plunkett.